Ja, mein Name ist Florian Schmid. Ich wohne hier in Zürich-Wipkingen. Ich komme ursprünglich aus Bern. Ich denke, man hört das auch am Dialekt an. Bin 36, arbeite in der Reisebranche im Vertrieb von einem grossen Touroperator. Wir sind hier in der Nähe von Zürich-Wipkingen auf dem Hönggerberg, der Weid. Das ist bei gutem Wetter, man sieht es jetzt leider nicht, hat man hier einen fantastischen, wunderschönen Blick über die ganze Stadt Zürich. Man sieht die einzelnen Quartiere, man sieht den Prime Tower, man sieht das neue Zürich West, wie das entstanden ist. Es ist für mich immer so ein bisschen ein Ort, um so ein bisschen zum Alltag auszubrechen, so vom hektischen Stadtleben. Ich nehme mir die Zeit und schreibe im Forum, weil ich das wirklich interessant finde, spannend finde. Es ist ja nicht selbstverständlich, dass es so ein Portal oder so eine Möglichkeit gibt. Und wir sind alles erwachsene Menschen und ich denke, man sollte sich auch so ja, versuchen, so zu verhalten. Auch wenn ich vielleicht nicht mit jeder Meinung einverstanden bin, aber ich denke, das ist ein Miteinander, ein Geben und ein Nehmen und dann sollte das so einigermaßen freundlich und ja, normal miteinander stattfinden. Ja. Die Meinung, die ich habe, hinter der stehe ich auch, die ist wirklich auch gesetzt und trotzdem akzeptiert man die andere Meinung auch. Vielleicht ist es eher, dass man mal eine andere Meinung zur Kenntnis nimmt oder sich denkt, über die Art und Weise oder durch die Art und Weise habe ich das selber noch gar nie betrachtet, noch gar nie angeschaut. Ich denke, das ist eher, dass man die ganze Sache von einer anderen Perspektive aus mal noch betrachtet. Ja.